Ludwig Thieck, was hast du mir denn Leben schon gegönnet, dass ich als gut dich teuer sollte schätzen? Warst du ein gieriger Dolch, nicht im Verletzen der Brust, die immer da in Wunden brennet? Der liebe dich, der dich doch nicht erkennt. Wer blind, unwissend, lüstert dein Schätzen, magst du nur weh und Jammer auf mich hetzen, dein wildes Heer, das uns zum Grab nachrennet. So kann ich auch als argen Feind dich hassen. Nur nicht mehr täusche mit holzseligen Minen, zeig mir dein Fuhrenantlitz, Haar von Schlangen. Davor wird nie mein starkes Herz erbangen. Doch dass du mir als Liebe bist erschienen, den Trost, Schmerz, Trug, weiß ich noch nicht zu fassen.